Ein Stern wird aufgehen. Alle sprechen von diesem prophezeiten König. Diesem Mann, der mich besiegen wird. Der König aller Könige, geboren an ärmlichster Stätte. Amen. Fürchte dich nicht, Maria. Du hast Gnade bei Gott gefunden. Du wirst einen Sohn gebären. Elisabeth, warum hat Gott mich auserwählt? Wer bin ich denn schon? Oh, Kind. Man hat mir einen Ehemann ausgesucht. Wie soll er das glauben? Weißt du, was für Schande du über dich gebracht hast? Und über Josef, Maria? Ich habe kein Gelöbnis gebrochen. Dafür sind Frauen schon gesteinigt worden. Du glaubst mir? Ja. Der Engel ist mir im Traum erschienen. Im Namen von König Herodes und des Allmächtigen Kaisers. Ein Jedermann hat sich in die Stadt seiner Vorfahren zu begeben. Ich muss zurück nach Bethlehem. Ich werde mit meinem Mann gehen. Wie ziehen wir so ein Kind groß? Ich weiß gar nicht, ob ich ihm überhaupt etwas beibringen kann. Josef! Ich werde dieser Bedrohung meiner Herrschaft ein Ende bereiten. Nein! Nicht mein Sohn! Ich verlange nicht euer Haus, nur irgendwas, wo wir bleiben können. Bitte, habt ihr eine Bleibe für uns! DEREN KANES Imoltes DEREN KALES DEREN KALES DEREN KALES Untertitelung des ZDF, 2020